Wir schauen heute einfach einmal in ein Ferienhaus hier bei uns im Naturcamp Meiersgrund. Hier ist der Wohnbereich mit Fernsehen. Wir haben einen Kamin für die gemütlichen Abende und auf der anderen Seite die Küche mit Sitzgelegenheiten. Dann haben wir hier einen wunderschönen Ausblick auf unsere Terrasse. Ein Zimmer mit Doppelbett und hier auf der anderen Seite finden wir ein Zimmer mit 2 Einzelbetten. Und dann haben wir hier noch das Bad. Mit ebenerdiger Dusche, Toilette und Waschbecken. Also ein rundum tolles Haus für einen gemütlichen Urlaub. Jetzt zum Wochenende haben wir sogar noch 2 Häuser frei. Ferienhaus 2 genauso ausgestattet wie dieses Ferienhaus hier. Und Ferienhaus 1 für 2 Personen. Da gibt es keine 2 extra Schlafzimmer, sondern im Wohnbereich ist ein wunderschönes Himmelbett.